Chateau La Ville-Bertroux ist in dem kleinen malerischen Dorf La Lévinière ansässig, das auch der Appellation Minervoir La Lévinière den Namen gab. Bereits 1997 ging das Weingut in den Besitz von Gérard Bertrand über, der es seitdem zu einem der besten Adressen im Minervoir formte. Hier ist das Königreich der Sirarebe, die extrem tiefe Wurzeln entwickelt, um in der wasserkargen Gegend zu bestehen. Die Weine, die aus ihr gekältert werden, sind kraftvoll und unverwechselbar. Große, klassische Beispiele bester L'Andoc-Tradition.